Wohlgefällig. Wohlgefällig ist ein etwas veralteter Ausdruck in der gehobenen Sprache. Wohlgefällig heißt anerkennend, heißt zufrieden. Man findet in der alten Literatur den Ausdruck ein wohlgefälliger Blick. Das heißt, jemand hat einem anderen einen anerkennenden Blick zugeworfen, vielleicht sogar einen leicht verliebten Blick. Jemand kann eine wohlgefällige Bemerkung machen. Es gibt auch das wohlgefällige Schmunzeln. Auch was einen angenehmen Eindruck hervorruft, wird auch als wohlgefällig bezeichnet. Zum Beispiel kann man den Duft einer Blume als wohlgefällig ansehen.